Hey Leute, ich dachte mir, ich zeige euch mal, was Kaninchenhalter so in ihrem Kühlschrank alles lagern. Natürlich ist nicht alles nur für die Kaninchen, aber hier haben wir Möhre. Dann haben wir hier Chicorée, auch sehr gut für die Kaninchen. Brokkoli geben wir manchmal. Dann haben wir ganz, ganz viel Salat, auch unten im Keller. Dann haben wir noch einen Chinakohl und Fenchel. Auch sehr, sehr gut. Und Petersilie, aber das ist nicht im Kühlschrank gelagert. Und ja, soll ich weitermachen mit dem Kaninchenschrank?